Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Gnade und Friede von unserem Herrn Jesus Christus, der war, der ist und der wiederkommen wird, sei mit euch. Liebe Schwestern, liebe Brüder, euch alle miteinander ein herzliches Willkommen. Nun freut euch, ihr Christen. Freuen wird man uns sicherlich alle mehr, wenn wir in Gemeinschaft den Gottesdienst feiern könnten. Aber Gott ist immer und überall. Wir werden uns bemühen, stellvertretend für euch alle miteinander Gott das Opfer des Lobes darzubringen. Der Gottesdienst, der Dienst an Gott und der Dienst von uns Menschen an Gott und vor allem aber auch der Dienst von Gott an uns Menschen. Werden wir still, machen wir auf unser Herz und schauen wir hin auf Christus. Wo ist er in unserem Leben? Hat er genug Platz? Oder ist er eine Randerscheinung? Werden wir ruhig und vertrauen wir uns und unser Leben Gott an. Ich bekenne Gott, dem Allmächtigen, und allen Brüdern und Schwestern, dass ich Gutes unterlassen und Böses getan habe. Ich habe gesündigt in Gedanken, Worten und Werken, durch meine Schuld, durch meine große Schuld. Darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen, und euch, Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Der allmächtige Gott erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden noch und führe uns zum ewigen Leben. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Christus, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Herr, erbarme dich. Gloria in excelsis Deo. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du erleuchtest alle, die an dich glauben. Offenbare dich den Völkern der Erde, damit alle Menschen das Licht deiner Herrlichkeit schauen. Darum bitten wir, durch Jesus Christus, deinen Sohn, unseren Herrn und Gott, der in der Einheit des Heiligen Geistes mit dir lebt und herrscht in alle Ewigkeit. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Ephesus. Gepriesen sei Gott, der Gott und Vater unseres Herrn Jesus Christus. Er hat uns mit allem Segen seines Geistes gesegnet durch unsere Gemeinschaft mit Christus im Himmel. Denn in ihm hat er uns erwählt vor der Grundlegung der Welt, damit wir heilig und untadelig leben vor ihm. Er hat uns aus Liebe im Voraus dazu bestimmt,
seine Söhne zu werden durch Jesus Christus und zu ihm zu gelangen nach seinem gnädigen Willen, zum Lob seiner herrlichen Gnade. Er hat sie uns geschenkt in seinem geliebten Sohn. Darum höre ich nicht auf, für euch zu danken, wenn ich in meinen Gebeten an euch denke. Denn ich habe von eurem Glauben an Jesus, den Herrn, und von eurer Liebe zu allen Heiligen gehört. Der Gott Jesu Christi, unseres Herrn, der Vater der Herrlichkeit, gebe euch den Geist der Weisheit und Offenbarung, damit ihr ihn erkennt. Er erleuchtet die Augen eures Herzens, damit ihr versteht, zu welcher Hoffnung ihr durch ihn berufen seid, welchen Reichtum die Herrlichkeit seines Erbes den Heiligen schenkt. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei Gott. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir. Im Anfang war das Wort, und das Wort war bei Gott, und das Wort war Gott. Dieses war im Anfang bei Gott. Alles ist durch das Wort geworden, und ohne das Wort wurde nichts, was geworden ist. In ihm war das Leben, und das Leben war das Licht der Menschen. Und das Licht leuchtet in der Finsternis, und die Finsternis hat es nicht erfasst. Das wahre Licht, das jeden Menschen erleuchtet, kam in die Welt. Er war in der Welt, und die Welt ist durch ihn geworden, aber die Welt erkannte ihn nicht. Er kam in sein Eigentum, aber die Seinen nahmen ihn nicht auf. Allen aber, die ihn aufnahmen, gab er Macht, Kinder Gottes zu werden. Allen, die an seinen Namen glauben, die nicht aus dem Blut, nicht aus dem Willen des Fleisches, nicht aus dem Willen des Mannes, sondern aus Gott geboren sind. Und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. Und wir haben seine Herrlichkeit geschaut. Die Herrlichkeit des einzigen Sohnes vom Vater, voll Gnade und Wahrheit. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob Sei dir, Christus. Gelobt sei Jesus Christus. in Ewigkeit. Amen. Meine Lieben, leider wieder die meisten von euch nur über den Bildschirm, aber euch allen miteinander einen gesegneten Sonntag. Und viel mehr als das, wir feiern immer noch Weihnachten. Und wir beginnen ein neues Jahr. Und wir beginnen es mit Christus. Gott ist Mensch geworden. Diese Botschaft ist immer systemrelevant. Vielleicht gehen wir dieses Jahr einmal ein bisschen anders an die Sache heran.
an die Sache mit Gott und alles, was mit ihm zusammenhängt. Wir leben ja doch ein wenig in der dauernden Bedrohung, dass wir das göttliche Geheimnis vermenschlichen, etwas banalisieren vielleicht sogar. Jesus ist nicht nur ein cooler Typ mit Birkenstock und Kampfgitarre, sondern er ist das ewige Wort des Vaters. Und dazu möchte ich den Eingangsvers der heutigen Messe zitieren. Als tiefes Schweigen das All umfing und die Nacht bis zur Mitte gelangt war, da stieg dein allmächtiges Wort, o Herr, vom Himmel herab, vom königlichen Thron. Lassen wir uns ein bisschen führen von diesen Worten heute. Tiefes Schweigen hat das All umfangen. Und ab und zu denke ich so bei mir, wäre es auch nicht schlecht, wenn wir ein bisschen schweigen können. Wenn wir uns die Zeit nehmen und einmal in uns hineinhören. Und uns einmal ganz klar und ehrlich der dringendsten Frage unserer Zeit stellen, wo ist Gott? Er spaziert ja nicht mehr durch Galiläa und heilt und predigt, Taube hören, Blinde sehen und Lahme gehen. Physisch ist Christus als Mensch jetzt nimmer bei uns. Wo ist er also? Der, ohne den nichts wurde, was geworden ist. Der Logos ist ja nicht gekommen und ist an mir nichts, dir nichts wieder gegangen. Gott ist keine vorübergehende Erscheinung, wie Politik und politische Systeme oder wie sich Gesellschaften wandeln, sondern er ist gekommen, um zu bleiben. Und bis heute ist er unbequem mit seiner Forderung zum Schutz jeglichen Lebens, von Anfang bis ans Ende. Mit seiner Provokation, dass jeder Mensch gleich viel wert ist. Wurscht, ob er in Stadelbauer auf die Welt gekommen ist oder in Neuguinea. Aber auch wenn er unbequem ist, Christus ist zu uns gekommen, nicht um uns zu ärgern, sondern damit die Welt besser wird und damit wir, und zwar jeder von uns, besser werden. In ihm hat er uns erwählt vor der Erschaffung der Welt, damit wir heilig und untadelig leben vor ihm. Wird heute ein wenig schwierig. Die meisten von uns sind im Grad der Heiligkeit noch nicht so weit vorangeschritten. Aber die Hoffnung stirbt zuletzt und Anhaltspunkte gibt es auch. Einer wäre zum Beispiel, aus Liebe sind wir im Voraus dazu bestimmt, nicht nur, dass wir seine Kinder werden, sondern dass wir auch seine Kinder bleiben. Und da ist es halt noch nicht getan mit dem sture Befolgen der 10 Gebote, sondern da braucht es mehr. Wir sind ja Menschen, wir bestehen nicht aus Paragraphen, sondern wir bestehen in Beziehungen. Und wie wir diese Beziehungen gestalten, davon hängt es ab, ob wir unser Leben so leben, dass es eines Christen würdig ist. Und da sind es dann die ehrlichen Fragen, die wir uns selbst stellen müssen. Kratzen wir in unserer Existenz nur an der Oberfläche und grundeln egoistisch dahin, oder teilen wir unser Leben mit anderen? Sehen wir die Menschen überhaupt rund um uns? Oder reicht es uns, wenn der Kühlschrank angefüllt ist und wir ein Kistenbier im Angebot erwischen? Ist Gott nur eine Randerscheinung oder ist er ein wichtiger, ein integraler Bestandteil meines Lebens und vor allem auch meines Alltags? Ein Grundrezept, meine Lieben, kann ich dafür jetzt nicht ausstellen, aber ich bin mir sicher, jeder von euch kann diese Liste für sich selbst beliebig lang noch fortsetzen. Ich möchte euch nur eines ans Herz legen, dass wir die Dinge, die noch kommen mögen dieses Jahr, vielleicht einmal unter einem anderen Gesichtspunkt anschauen. Sub specie eternitatis, vor dem Angesicht der Ewigkeit. Und dann sich die ehrliche Frage stellen, ist da mein aktuelles Problem wirklich so übergroß, dass es nichts Wichtigeres gibt auf der Welt? Gibt es da wirklich keine Hoffnung, wenn ich ehrlich in Gott lebe? Und da möchte ich schon für uns alle stellvertretend darauf antworten. Wo Gott ist, da ist immer Hoffnung. Und zwar bis in die letzte Konsequenz. Wo Gott ist, da ist das Leben. Von Anfang, noch bevor wir in diese Welt treten, bis zum Schluss. Und wo Gott ist, da sind wir als Christen, weil wir seine Kinder sind.
Wir müssen uns das nur mal wieder klar machen, mit welcher Würde wir eigentlich leben. Und dass wir das rechte Maß suchen, wie es der heilige Benedikt sagt, in allem und in jedem. Das heißt also, wir leben nicht in Leichtsinnigkeit in einer Pandemie, aber wir leben auch nicht nur in Angst. Wir leben nicht in Trotz und wir leben auch nicht nur im Angefressensein, sondern wir leben in Gott. In dir leben wir, in dir bewegen wir uns und in dir sind wir. Wir alle miteinander haben schon leichtere, aber auch schwerere Tage gesehen. Ich wünsche uns allen ein gesegnetes neues Jahr. Eines, das wir miteinander in Gott beginnen. Und Gott möge unsere Augen erleuchten, damit wir verstehen, zu welcher Hoffnung wir berufen sind. Nämlich, dass wir Gottes Kinder sind. Jetzt und immer. Amen. Und als Gottes Kinder bekennen wir unseren Glauben. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgefahren in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Guter Gott, dir vertrauen wir, dich bitten wir. Für unsere Pfarre steh uns bei und behüte uns im neuen Jahr. Wir bitten dich, erhöre uns. Für unser Kloster schenk uns junge Menschen, die mit uns leben, beten und arbeiten wollen. Wir bitten dich, erhöre uns. Für unsere verfolgten Brüder und Schwestern steh ihnen bei und hilf ihnen. Wir bitten dich, erhöre uns. Für die heilige Kirche schenke ihr wahre Erneuerung und stärke sie mit deinem Heiligen Geist. Wir bitten dich, erhöre uns. Für alle, die krank sind oder sich vor Krankheit fürchten, nimm sie an die Hand und führe sie zu dir. Wir bitten dich, erhöre uns. Für unsere lieben Toten, heute denken wir mit Frau Schickmeier an den verstorbenen Gatten. Nimm sie alle auf zu dir in den Himmel. Wir bitten dich, erhöre uns. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen.
Betet, Geliebte, dass mein und euer Opfer Gott, dem allmächtigen Vater, gefalle. Zum Lobe und Ruhe seines Namens, zum Segen für uns und seine ganze heilige Kirche. Amen. Herr unser Gott, heilige unsere Gaben durch die Menschwerdung deines Sohnes. Durch seine Geburt hast du allen Menschen den Weg der Wahrheit gewiesen und ihnen ein Reich verheißen. Lass uns in dieser Feier verkosten, was du denen bereitet hast, die dich lieben. Darum bitten wir, durch Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Erhebet die Herzen. Wir haben sie verwärmt. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, allmächtiger Vater, zu danken und dein Erbarmen zu rühmen durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch ihn schaffst du den Menschen neu und schenkst ihm ewige Ehre. Denn einen wunderbaren Tausch hast du vollzogen. Dein göttliches Wort wurde ein sterblicher Mensch. Und wir sterbliche Menschen empfangen in Christus dein göttliches Leben. Darum preisen wir dich mit allen Chören der Engel und singen vereint mit ihnen das Lob deiner Herrlichkeit. Heilig, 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 Gott, Herr aller Mächte und Gewalten, erfüllt sind Himmel und Erde von deiner Herrlichkeit. Hosanna in der Höhe. Hochgelobt sei der, da kommt im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Dich, gütiger Vater, bitten wir durch deinen Sohn, unseren Herrn Jesus Christus, in diese heiligen, makellosen Opfergaben an und segne sie. Wir bringen sie dar, vor allem für deine heilige katholische Kirche, in Gemeinschaft mit deinem Diener, unserem Papst Franziskus, mit unserem Bischof Manfred, unserem Abt Maximilian und mit allen, die Sorge tragen für den rechten, katholischen und apostolischen Glauben. Schenke deiner Kirche Frieden und Einheit, behüte und leite sie auf der ganzen Erde. Gedenke deiner Diener und Dienerinnen, für die wir heute besonders beten, und aller, die hier versammelt sind. Herr, du kennst ihren Glauben und ihre Hingabe. Für sie bringen wir dieses Opfer des Lobes dar und sie selber weihen es dir. Für sich und für alle, die ihnen verbunden sind, für ihre Erlösung und für ihre Hoffnung auf das unverlierbare Heil. Vor dich, den ewigen, lebendigen und wahren Gott, bringen sie ihre Gebete und Gaben. In Gemeinschaft mit der ganzen Kirche feiern wir den Sonntag, den ersten Tag der Woche, als den Tag, an dem Christus von den Toten erstanden ist, und gedenken deiner Heiligen. Wir ehren vor allem Maria, die glorreiche, allzeit jungfräuliche Mutter unseres Herrn und Gottes, Jesus Christus. Wir ehren ihren Bräutigam, den heiligen Josef, deine heiligen Apostel und Märtyrer, Petrus und Paulus, Andreas und alle deine Heiligen. Blicke auf ihr heiliges Leben und Sterben und gewähre uns auf ihre Fürsprache in allem, deine Hilfe und deinen Schutz. Nimm gnädig an, Gott, diese Gaben deiner Diener und deiner ganzen Gemeinde. Ordne unsere Tage in deinem Frieden, rette uns vor dem ewigen Verderben und nimm uns auf in die Schar deiner Erwählten. Schenke, o Gott, diesen Gaben Segen in Fülle und nimm sie zur Eigenheit. Mache sie uns zum wahren Opfer im Geiste, das dir wohlgefällt, zum Leib und Blut deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Am Abend vor seinem Leiden nahm er das Brot in seine heiligen und ehrwürdigen Hände. Er hob die Augen zum Himmel, zu dir, seinem Vater, dem allmächtigen Gott, sagte dir Lob und Dank,
brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon. Das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl diesen erhabenen Kelch in seine heiligen und ehrwürdigen Hände, sagte dir Lob und Dank, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus. Das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir, und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, fern wir deine Diener und dein heiliges Volk, das Gedächtnis deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine Auferstehung von den Toten und seine glorreiche Himmelfahrt. So bringen wir aus den Gaben, die du uns geschenkt hast, dir, dem erhabenen Gott, die reine, heilige und makellose Opfergabe dar, das Brot des Lebens und den Kelch des ewigen Heils. Lege versöhnt und gütig darauf nieder und nimm sie an wie einst die Gaben deines gerechten Dieners Abel, wie das Opfer unseres Vaters Abraham, wie die heilige Gabe, das reine Opfer deines hohen Priesters Melchisedek. Wir bitten dich, allmächtiger Gott, dein heiliger Engel trage diese Opfergabe auf deinen himmlischen Altar für deine göttliche Herrlichkeit. Und wenn wir durch unsere Teilnahme am Altar den heiligen Leib und das Blut deines Sohnes empfangen, erfülle uns mit aller Gnade und allem Segen des Himmels. Gedenke auch deiner Diener und Dienerinnen, die uns vorangegangen sind, bezeichnet mit dem Siegel des Glaubens und die nun ruhen in Frieden. Wir bitten dich, führe sie und alle, die in Christus entschlafen sind, in das Land der Verheißung, des Lichtes und des Friedens. Auch uns, deinen sündigen Dienern, die auf deine reiche Barmherzigkeit hoffen, gib Anteil und Gemeinschaft mit deinen heiligen Aposteln und Märtyrern, Johannes, Stephanus, Matthias, Barnabas, Agnes, Cecilia, Anastasia und mit allen deinen Heiligen. Wirke nicht unser Verdienst, sondern schenke gnädig Verzeihung und gib uns mit ihnen das Erbe des Himmels. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn erschaffst du immerfort all diese guten Gaben, gibst ihnen Leben und Weihe und spendest sie uns. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Kinder Gottes sind wir, alle miteinander, jetzt und immer.
und als Kinder Gottes beten wir. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, Herr, mächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm uns zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Denn dein ist das Reich, die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Christus ist unser Friede und unsere Zuversicht. Ihn bitten wir. Herr Jesus Christus, du starker Gott, du Friedensfürst, schau nicht auf unsere Sünden, sondern schau auf unser Leben, auf unser ehrliches Bemühen, auf den Glauben deiner Kirche und schenke uns nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des Herrn sei alle Zeit mit euch. Und mit deinem Geist. Lamm Gottes, Du nimmst das Leben dieser Welt, aber Lamm Gottes, du nimmst die Verhältnisse der Welt, erbarme dich unser. Lamm Gottes, Du nimmst die Verhältnisse der Welt, gib uns deinen Frieden. so seht jetzt hier Jesus Christus für euch zerbrochen, das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund. Fürchtet euch nicht, ich bin bei euch.
Lasset uns beten. Herr unser Gott, befreie uns durch die Wirkung dieses Sakramentes von unseren Fehlern und Sünden. Erfülle unser Verlangen und schenke uns alles, was wir zum Heil nötig haben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Meine Lieben, ich danke euch fürs Mitfeiern, Mitbeten, daheim dürft ihr auch mitsingen und für alles euer Gutes tun und schaffen. Fürchtet euch nicht, die Tage werden wieder besser werden und ohnehin sind wir immer in Gott. Passt auf euch, bleibt gesund und lasst euch aber auch nicht pflanzen. Gottes Segen möge uns alle begleiten. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Der barmherzige Gott hat durch die Geburt seines Sohnes die Finsternis vertrieben und diese Tage erleuchtet mit dem Glanz seines Lichtes. Er mache eure Herzen hell mit dem Licht seiner Gnade. Amen. Den Hirten ließ er durch den Engel die große Freude verkünden. Mit dieser Freude erfülle er euer ganzes Leben. Amen. In Christus hat Gott Himmel und Erde verbunden. Durch ihn schenke allen Menschen guten Willens seinen Frieden. Durch ihn vereine er euch mit der Kirche des Himmels. Amen. Das gewähre euch der dreieinige und uns liebende Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Geht hin in Frieden. Dank sei Gott dem Herrn.